Guten Morgen, liebe Leute. Das Paket geht auf die Reise wieder zurück zu Camphor Pro. So, nochmal guten Morgen an euch, liebe Leute. Also, es sind ja nur ein paar Stunden rum, wo wir uns das letzte Mal gesehen haben. Schön, dass ihr wieder mit dabei seid. Ich habe gerade meine Tochter in der Schule gebracht. Jetzt gehe ich einkaufen für die Suppe, die ich meiner Tochter versprochen habe. Ja, es ist jetzt kurz vor 8. Und ich werde irgendwie nebenbei, neben dem Fahrradladen, heute noch eine Suppe schnetzeln, zusammenschnetzeln, alles. Ja, das wird irgendwie schon funktionieren. Die hat sie sich gewünscht. Soll es sein, so bekommt sie sie. Gucken wir mal, ob ich hier alles kriege bei Penny. Die haben schon ab 6:30 Uhr auf bis 22 Uhr. Das sind natürlich Öffnungszeiten. Meine Fresse, möchte ich nicht Angestellter sein. Aber mir kommt es jetzt zugute, vor 8 Uhr, dass schon was offen ist. Na, deswegen, also ich gehe mal schnell einkaufen und dann sehen wir uns gleich wieder. Jo, es war ja nicht viel, was ich brauchte. Einmal Möhren, zweimal Paprika und einmal Kartoffeln. Jetzt kann die Party losgehen. Die Gemüseparty, ne? Jetzt habe ich eine halbe Stunde Zeit, in der ich die Suppe vorbereiten kann. Und dann muss ich in den Keller. Also ich werde jetzt schon mal die Würstchen anbraten, die Zwiebeln. Weiß ich gar nicht, ob ich das mit den Zwiebeln. Würstchen anbraten, Würstchen, Speck, Zwiebeln. Ja, das mache ich alles zusammen schon mal fertig. Und dann schnippel ich die Möhren und die Paprika noch nicht. Das sollte man nicht machen. Die trocknen dann so aus. Die Möhren kann man machen, deckt man dann ab. Die Kartoffeln kann man vorbereiten und in ein Wasserbad legen. Das kann man dann auch mal 6 Stunden später zum Kochen aufsetzen. Ne? Also es funktioniert, wenn man sie ins Wasser legt. Das werde ich jetzt machen. Ich guck mal, wie weit ich komme, dass das schon ein bisschen vorbereitet ist. Ja, sonst wird das nicht heute mit einer Suppe, weil ich bin 21 Uhr ist wieder hier oben, dann ist so wieder der Tag um. Ne? Also ich gebe mir Mühe, ich beeile mich. Ach Mensch, ach Mensch, ach Mensch. So, die Würstchen braten schon, das Fleisch brät schon. Jetzt mache ich gerade die Zwiebeln, Speck brät auch schon. Das ist ein Tag da. Fängt 6 Uhr an und hört 2 Uhr morgens auf. Jeden Tag. Ohne Kinder wäre das nicht passiert. Das ist auf alle Fälle entspannter und ein wenig, naja, klar, relaxter, entspannter. Jetzt schneide ich die Zwiebeln und hau die ja auch noch mit rein. So, Zwiebeln sind fertig, da sind sie. Die kommen jetzt auch noch hin. Na dann. Wollen wir mal. Die letzte Möhre. Paprika. So, okay, Schnauze voll. Jetzt reicht wirklich. Jetzt ist es 12 nach. 10 Minuten für Paprika schnippeln. Ich hau die jetzt noch hin. Und dann gehe ich runter. Laden. Ja, aber das sieht doch schon, jetzt ist auch schon der ganze Eintopf im Grunde genommen. Da muss ja dann nur noch, das muss jetzt schön durchkochen. Und ordentlich Wasser kommt dann gleich noch auf. Wie auch immer. Gleich sauber machen. Ich bin mal gespannt. Jetzt lassen wir halt erstmal eine halbe Stunde, dreiviertel Stunde. Mal gucken, ne? Jetzt gehe ich runter, bis gleich.
So, es ist geöffnet. Bitte ergebenst Kundschaft. Hurra, hurra, der erste Auftrag ist wieder da. Was soll ich sagen? Es ist wieder Bremsbeläge und Bremszüge. Hier, dann machen wir das mal schnell, ne? Erstmal alles ab und dann alles wieder neu ran. Gut, der Papa zentriert mal ein bisschen. Ja, also ich zentriere jetzt mal. Ist ja nicht viel. Na, was haben wir denn hier? Lieferung. Das neue Laufrad ist da. Teurer Spaß hier. Jetzt baue ich es ein gleich. Achsmutter noch auf. Ja, das war's. Jetzt ist mir ganz schön kalt geworden. Jetzt werde ich Feuerholz machen. Auf alle Fälle, ey. Ich muss ein bisschen heizen. Und dann Kartoffeln schälen, wenn ich dazu komme. Holz haben wir. Ja, Holz ist fertig, jetzt der Ofen an. Jetzt gehen wir mal oben gucken, was die Suppe macht. Die muss ja jetzt echt schon gut sein. Lecker, lecker. So, Kartoffeln sind jetzt drin, jetzt noch mal eine Stunde oder so. Macht das mal anders diesmal. Das ist so lecker. Boah, herrlich. Boah. Mir erstmal ein bisschen Brühe genommen, weil es ist so kalt heute. Da sitze ich lieber vorm Ofen, leg die Beine hoch, trinke einen Schluck von der köstlichen Gemüsebrühe. Herrlich. Schmeckt wirklich gut, also es ist ein Wahnsinn. Ach, ist das gemütlich hier, du.
Oh, lässt sich's leben, so lässt sich's aushalten hier. Jetzt richtig langweilig gerade. Gerade so einen toten Punkt. Ich werde jetzt noch ein bisschen Holz sägen. Und ich warte auf den nächsten Kunden. Also irgendwie 2 Stunden jetzt keiner gekommen. Hallo, mein Sporttermin? Ich habe ja heute 2 Termine. Ja, das hatte 2 Termine, ja. Was noch? Und Ergotherapie. Sport und Ergo. Na, kann sie doch. Ja, Sport, meinte die hat die Übungen abgeschickt. Das war ein Test für 4- bis 6-Jährige und die konnte alles. Ball an die Tür werfen innerhalb eines Kreises, fangen, hüpfen, balancieren, rollen, springen. Ne, heute konntest du alles. Das Einzige, was sie immer so gemacht hat, ist, sobald sie angesprochen wurde. Mama. Ja, Ja. da ist ja alle drin. Nein, ich ahne etwas. Was denn? Ich ahne etwas. Was denn? Und ich freue mich. Was denn? Ich habe einen Keller Kartoffelschalen gesehen. Papa hat gekocht. Lecker. Das ist mich so wundern, warum es dir so hieß. Ja. Schmeckt mal. Aber es ist leider noch zu heiß, um das richtig zu schaufeln. Ja, aber das schmeckt. Also ich, und Anouk heute Morgen auch in der Schule. Papa, wenn ich nach Hause komme, ist die Suppe fertig. Und ich, oh. Und dann saß Frau da und meinte, aha, man kriegt gleich noch Aufgaben mit nach Hause. Mensch, wir werden ja richtig lange in Ruhe lassen. War auch ein Ding. Ich hab hier 1 Stunde lang Kartoffeln geschält. Kam auch keiner rein. Hab ich vor dem Kamin gesessen und hab Kartoffeln geschält. 50 Euro. Das ist noch eine Hebamme, die nispelt ganz lieb. Eine Hebamme. Nee, eine Ärztin ist es. Dennis spielt gerade mit seinem neuen Spielzeug. Nenn mich Mila, die Wasserfee. Können die kommunizieren miteinander? Patient, schön dich zu sehen. Dank mir wird's dir bald besser gehen. Sitzt da wie immer. Lieber Patient. Ja, immer mit der Ruhe. Gemach, Gemach. Ja, Entschuldigung. Hallo. Hallo. Ich suche ein gebrauchtes Kinderfahrrad. 24er oder sowas. Mann, bin ich müde, ey. Jetzt mach ich den Ofen wieder an. Ist so kalt. Was klappt denn? Marlies hat sich gefreut. Ja. Haben nach Hause also was zu essen. Das ist doch immer schön, ja. Hätte ich ja auch gerne. Ich bin jetzt noch von der Arbeit gekommen und meine Mutter, die macht jetzt was zu essen und dann sind auch eine Weile nicht geworden. Dann habe ich den Ofen erheizt, dann mit dem Hund und bin dann Döner mit, damit ich schnell was essen kann. Und dann macht sie, ja, ich mache das Essen trotzdem noch später, ja. Das ist ein Döner, dann habe ich eine halbe Stunde später wieder Hunger und dann was gewischt. Was für Döner jetzt hier essen? Bei der Arbeit verbrennt es ja schon so, also Minimum 5000 Kilokalorien war, also da musst du ein bisschen was nachschaufeln. Da reicht so eine Lumpia-Döner nicht aus. Du musst 5 Döner essen. Ja. Immer auf dem Baum, kleiner. Hier, alle 10 Meter ein hängten Döner. Ja, genau, wenn du so den Stammbeat hast beim Ja, da ist immer ein Döner dran, da ist wieder ein lecker Döner. Weggeatmet. Den habe ich mir verdient. Sieht mir alleine noch was zu essen machen. Mann, da war ich ganz schön sauer, ey. Ach, Mensch, Dennis. Da haben wir doch alle die gleichen Probleme, ey. Was meinst du, wie oft ich mit Marlies schimpfe und sie mit mir schimpft wegen diesem scheiß Essen. Dass man aber auch so viel essen muss. Immer ist man nur am Fressen. Ja, ich nicht, also, aber ich esse bloß immer auch. Trotzdem. Wollte ich nicht gern arbeiten, dann jeder hat ja auch was davon. Ja, aber du isst einmal am Tag für 3 Mal. Kann ich doch erwarten, dass das funktioniert. Also, man macht was zu essen und dann passiert nichts. Das kam schon öfters vor. Ey. So geht das nicht.
Die kann nicht mal was zu essen machen. Ich weiß nicht, was ich mit der Frau soll. Das ist also, ich kann ja nicht kochen, aber es ist schon. Aber nicht für dich. Naja, doch, aber kommst du selten vor in der letzten Zeit. Ja, kann ich doch erwarten, wenn ich da arbeite, ich kriege ja Geld. Ja, seitdem die Frauen auch arbeiten gehen dürfen, klappt das nicht mehr mit dem Essen. Machen sie ja nicht mal. Lässt sich verdummen. Schön von den scheiß TV-Programmen. Genau, das ist auch eine Umerziehung, die da tagtäglich stattfindet. Keine Umerziehung, das ist eine Höhenlöschung. Ja. Das ist wirklich furchtbar. Also, was, siehst du, Marlies fängt jetzt auch schon an. Die sitzt da die ganze Zeit mit ihrem Handy rum. Das war ja schlimm. Der Mann, leg doch mal das Handy weg. Ja, Furcht. Man muss sich aber auch wirklich dem bewusst sein und dann kann man das auch kontrollieren natürlich, ja. Man muss das dann, das macht sie ja schon im Unterbewusstsein so. Ja. Guckst drin und dann bist du drin. Dann bist du irgendwie wie so gefangen, wa? Das ist automatisiert, ja. Ich hab's ja auch eine Zeit lang so gemacht. Ich war ja nur wirklich lange Handybenutzer. Ja. Seit 95 halt. Ja. Dass ich ja nicht mehr auf die Uhr geguckt habe. Ich meine nur so als Beispiel. Ich habe ja nicht mehr auf die Uhr geguckt, obwohl ich eine hatte. Habe ich nicht mehr auf die Uhr geguckt um die Zeit, sondern immer aufs Handy. Ja? Ja, aber weil du das Handy sowieso immer wieder mal draußen hast zum Benutzen, zum was weiß ich, dem schickst du eine Nachricht oder da rufst du an kurz oder so. Deswegen hast du, also mittlerweile ist es ja, gucken sie ja wegen jedem anderen Scheißruf oder so, aber guck mal, wenn du jemand fragst auf der Straße, sag mal, wie spät ist denn das? Wie viele Leute von 100 gucken auf ihr Handy statt auf eine Uhr? Ja, kannst du gerne mal machen. Das ist ein cooler Test, weil du wirst sehen, ich möchte behaupten, 80 davon gucken auf Handy. Probier gleich mal aus. Marlies, weißt du, wie spät es ist? Dankeschön. So. 1 von 1. Guckt schon mal aufs Handy. Hier, er. Ja, morgen Elterngespräch. Ich sowieso. Wegen was? Ja, das will ich jetzt nicht vorgreifen. Ja, aber ich möchte wissen, worum es geht. Ja, es geht um Skadi und um die Gruppensituation und dass du vielleicht aus der Gruppe genommen wirst. Nein. Nein. Das hatten wir schon mal mit Luna. Nein, das machen wir nicht diesmal. Nein, Das hatten wir mit Luna das schon machen wir mal. nicht mit ihr. Auf keinen Fall. Ich habe gesagt, also morgen habe ich auf gar keinen Fall Zeit. Nee, das machen wir auch nicht. Also das kommt nicht in Frage. Die wird nicht aus der Gruppe genommen. Musst du dabei sein beim Gespräch. Das machen wir nicht. Das ist Blumen nicht bekommen. Warte mal, genau das hatten wir schon mal. Damals habe ich auch gesagt, okay. Ne? Nein, Aber nein, es nein, ist nein, halt nein, immer ganz anders. Auf gar keinen Fall. Sani. Gibt's nicht. Ja, Entschuldigung, weißt du, wie spät das ist? Ich danke dir. 2 von 2. Dann gehen wir meine Uhr ein bisschen verstecken. Ja, Entschuldigung, weißt du, wie spät das ist? Wie spät? Tage. Halb 5. Ah, danke schön. Sehr gerne. Schönen Tag. 3 von 3. Ja. Und so geht das weiter. Möchte ich behaupten. Wenn du, natürlich eine Generationsfrage. Sprichst du jemanden an, der ein bisschen älter ist, wird er vielleicht sogar eine Uhr umhaben. Die meisten haben wahrscheinlich noch nicht mal eine Uhr oder wissen nicht, dass sie eine haben. Ja, aber Das das ist so eine Smartwatch-Bar. ja, das kann sein. Das ist wieder zurück zur Uhr. Ja, wie wertet man denn das? Ist das dann 50-50 oder nimmt man Nee, es ist eine Uhr. Es ist eine Uhr. Ja. Es ist am Handgelenk. Aber es ist doch viel einfacher, so zu machen, zu gucken, als, wie du schon sagst, rauszunehmen, irgendwo aus irgendeiner Tasche zu kramen. Aber das machen alle. Es ist so selbstverständlich. Ja, da kannst du nämlich nebenbei gleich mal checken, was WhatsApp so geht, was bei WhatsApp so geht. Und Instagram. Ne? Hallo. Oh, Skadi sagt auch schon Hallo. Na komm gleich rein. Ja? Kommst du nach Hause? Na komm gleich rein. Komm nicht. Ja,
Ja, liebe Leute, das war der heutige Tag. Er ist es ist schön, es ist kalt im Keller und ich bin froh, jetzt wieder zu Hause zu sein. Es ist jetzt noch nicht ganz Feierabend, aber ich warte jetzt hier oben, wenn noch jemand kommt und irgendwas will, was weiß ich, was er will. Vielleicht will jemand Handschuhe kaufen oder Heizdecken oder Taschenwärmer. Alles andere kann ich mir jetzt nicht mehr vorstellen, dass jetzt noch einer kommt und für ein Fahrrad was haben will. Dann klingelt er hier. Und ansonsten verbleiben wir. Wir sehen uns morgen. Ich wünsche euch alles Gute. Bis dann. Ciao.